Bildwörterbuch Vokabeln und Beispielsätze Thema Gemüse Vegetables Paprika Die Paprika Die Paprika Die Paprikas Die Paprikas Bell Pepper Überleg dir einen Satz mit Paprika. Beispielsatz Es gibt rote, gelbe und grüne Paprika. There are red, yellow and green bell peppers. Es gibt rote, gelbe und grüne Paprika. Überprüf dein Wissen. Wie heißt das auf Deutsch? Es gibt rote, gelbe und grüne Paprika. Die Paprika Kannst du Paprika schreiben? Sag einen Satz mit Paprika. Beispielsatz Es gibt rote, gelbe und grüne Paprika. Es gibt rote, gelbe und grüne Paprika. Bildwörterbuch Vokabeln und Beispielsätze Thema Gemüse Vegetables Gifa Gera Gera K ton das ist Gera dar ır or 唱